Heute spiele ich für euch Jelly Splash. Ist kostenlos. Wir müssen wieder drei in einer Reihe haben hier. Einfach mal so rüber. Zack. Zack. Und ab jeder. Der Sound ist schon mal echt cool. Jetzt suchen wir uns die blauen. Ach, schon gewonnen. Cool. Erste Level nochmal geschafft. Drei Sterne, so wie es sein soll. Also mir hat das Spiel relativ gut gefallen. Ist zwar immer der gleiche Style. Aber naja. Wenn es euch gefallen hat, installiert es euch. Spielt. Habt Spaß. Ich wünsche euch was. Bis dann. Ciao.